Was geht ab, Agents? Ich bin's wieder einmal, euer Goken. Und in diesem Video zeige ich, wie ihr euch ein starkes Sturmgewehrbild bauen könnt. Für viele ist es nichts Neues, aber da die Nachfrage doch sehr hoch ist, dachte ich mir, ich zeige einfach mal, wie ich es gerne spiele und worauf ihr achten solltet. Kommt einfach mal mit ins Weiße Haus und wir schauen uns an, welche Möglichkeiten es gibt. Ich habe mich bei diesem Sturmgewehrbild für die Richtschützenspezialisierung entschieden und das aus folgendem Grund. Wir bekommen nach jedem Kill für 5 Sekunden 5% Feuerrate dazu. Wir bekommen auch 10% Rüstung, wenn wir einen Feind getötet haben. Zudem haben wir ein Reparaturkit, was uns 100% Rüstung wiederherstellt und uns 10 Sekunden lang 30% Bonusrüstung gewährt. Und auch sehr, sehr praktisch, bei der Richtschützenspezialisierung bekommen wir die Kampfschaumgranate, die Feinde festklebt. Somit können wir auch mal Gegner, die zu lange hinter einer Deckung verweilen, aus der Deckung rauslocken. Ganz wichtig ist hier, das Sturmgewehr auszuskillen und weil wir als Zweitwaffe eine M1A nutzen, sollte man auch Gewehre ausgeskillt haben, um somit den Schaden dieser beiden Waffen nochmal etwas zu erhöhen. Zudem ist auch sehr praktisch, dass jedes dritte Nachladen 50% schneller erfolgt. Alternativ kann man natürlich auch den Zerstörungsexperten nutzen. Hier bekommt man einen sehr, sehr starken Buff für die Gruppe. Jedes Gruppenmitglied erhält 5% zusätzlichen Schaden für Ziele außerhalb von Deckungen. Das ist ein sehr, sehr starker multiplikativer Bonus für unsere Gruppenmitglieder. Zudem bekommt man auch einen Aufsatz für die Unterlaufschiene, welche die kritische Trefferchance um bis zu 7% erhöhen kann. Natürlich auch hier nicht vergessen, Sturmgewehre und Gewehre voll auszuskillen. Das Sturmgewehrbild, so wie ich es am liebsten spiele, setzt sich aus folgenden Gegenständen zusammen. Wir haben ein Teil Grupo, einmal Cesca, einmal Fenris, die Petrov Dienstleisterhandschuhe, die Gebet des Fuchses, das sind die benannten Overlord-Knieschoner und einmal ein improvisiertes Holster, das wir uns selbst herstellen können an der Fertigungsstation. Hier ist das Besondere, dass wir einen weiteren Mod-Slot dazu bekommen. Durch die Maske bekommen wir 15% Schaden durch kritische Treffer. Auf der Maske haben wir Schadensattribute, Waffenschaden, kritischen Trefferschaden, kritische Trefferchance und als Mod-Slot auch wieder kritischen Trefferschaden. Auf dem Cesca-Rucksack bekommen wir 10% Chance auf kritische Treffer. Hier haben wir wieder Waffenschaden, kritischen Trefferschaden, kritische Trefferchance und als Mod auch wieder kritischen Trefferschaden. Das Talent auf dem Rucksack ist Wachsamkeit, erhöht den gesamten Waffenschaden um 25%. Nimmt man Schaden, wird diese Stärkung 4 Sekunden lang deaktiviert. Die Brust ist von Fenris, sie gibt uns 10% Sturmgewehrschaden zusätzlich. Hier haben wir wieder Waffenschaden, kritischen Trefferschaden, kritische Trefferchance und als Mod auch wieder kritischen Trefferschaden. Das Talent auf der Brust ist vernichtend. Wir bekommen durch kritische Treffer 1% zusätzlichen Waffenschaden für 5 Sekunden, kann bis zu 25 Mal gestapelt werden. Bei vollem Stack haben wir 25% Waffenschaden. Nun zu den Handschuhen, die Dienstleisterhandschuhe. Hier bekommen wir zwar 10% LMG-Schaden, was in meinem Fall jetzt nutzlos ist, aber wer möchte, kann sich natürlich auch ein LMG als Zweitwaffe mitnehmen. Ich empfehle eine MG5 mit dem Talent Flinke Hände. Die ist sehr, sehr stark. Ich habe bisher nur gute Erfahrungen mit dieser Waffe gemacht. Auf unseren Handschuhen haben wir Waffenschaden und Schaden durch kritische Treffer als Attribut. Das Besondere an den benannten Dienstleisterhandschuhen ist, dass wir 8% Rüstungsschaden dazu bekommen. Ein multiplikativer Schadensbonus. Die Knieschoner sind die Gebet des Fuchses. Sie geben uns 10% Gewehrschaden. Das kommt jetzt in meinem Fall meiner Zweitwaffe zugute, weil ich mit einer M1A spiele. Hier haben wir einen Rüstungspunkt, der gibt uns ein bisschen Rüstung und erhöht den Rang unseres Schildes um einen weiteren Punkt. Dann haben wir 8% Schaden gegen ungedeckte Ziele. Das haben wir, weil das die benannten Knieschoner sind von Overlord. Und als Attribut nochmal 12% Schaden durch kritische Treffer. Das Holster ist ein improvisiertes Holster. Hier habe ich mir wieder einen weiteren Rüstungspunkt draufgerollt. Somit hat unser Schild Rang 2 und wir haben 1,1 Millionen Rüstung. Auf dem Holster haben wir 6% Chance auf kritische Treffer, wir haben 12% Schaden durch kritische Treffer und weil wir einen Mod-Slot auf diesem Holster haben, können wir nochmal 12% Schaden durch kritische Treffer hinzufügen. Das Ganze spiele ich mit der FAMAS als Hauptwaffe. Die FAMAS gibt Sturmgewehrschaden, Lebensenergieschaden und ganz wichtig als Attribut, das solltet ihr auch alle haben, Schaden gegen ungedeckte Ziele. Sie hat 900 Schuss pro Minute und mit dem erweiterten Magazin 50 Patronen. Das Talent auf dem Gewehr ist Flinke Hände. Kritische Treffer verleihen einen gestapelten Bonus von 4% auf das Nachladetempo. Die maximale Stapelgröße beträgt 40. Aufgrund des hohen Nachladetempos haben wir einen höheren konstanten Schaden. Die FAMAS hat folgende Mods. Ich habe hier dreimal Chance auf kritische Treffer drauf und das erweiterte Magazin.
Wir bekommen 20 Patronen zusätzlich, erleiden dafür minus 10% Nachladetempo. Weil wir flinke Hände nutzen, spüren wir das so gut wie gar nicht. Solltet ihr keine gute Farmers haben, dann empfehle ich euch eine M4 Polizeiversion. Beide Waffen könnt ihr an der Fertigungsstation herstellen. Versucht es einfach ein paar Mal und auch wenn die Werte niedrig sind, kann man sie ja mittlerweile an der Optimierungsstation etwas höher machen. Hauptsache ihr habt das Talent flinke Hände und Schaden gegen ungedeckte Ziele als Attribut auf der Waffe. Also schon mal viel Glück beim Craften. Die Zweitwaffe ist die M1A. Die habe ich genommen, falls die Gegner mal etwas weiter weg sind und ich präziser treffen muss. Hier haben wir Gewehrschaden, Schaden durch kritische Treffer und auch wieder natürlich Schaden gegen ungedeckte Ziele. Mein Talent auf der M1A ist Gewehrschütze. Kopfschüsse verleihen einen gestapelten Bonus von 10% Waffenschaden für 5 Sekunden. Die maximale Stapelgröße ist 5. Das heißt, bei vollem Stapel haben wir 50% Waffenschaden zusätzlich. Das empfehle ich nur denjenigen, die auch ein gutes Aim haben. Alternativ kann man hier natürlich Boomerang nutzen. Wenn man beides nicht hat, dann tut es auch eine Bakers. Das Ganze spiele ich mit dem Kreuzfahrerschild. Mein Schild ist auf Rang 2, weil wir zweimal Rüstung auf unserem Equipment tragen. Hier haben wir 20% Aktivregeneration, 66% zusätzliche Schild-Lebensenergie und 10% Regeneration im Holster. Das Schild hat 2,3 Millionen Lebenspunkte und ist somit nicht sofort kaputt. Als zweite Fertigkeit habe ich den Wiederbeleber-Drohnenstock drin. Ihr könnt euch allerdings aussuchen, was ihr möchtet, das ist jedem selbst überlassen. Die Werte auf diesem Sturmgewehrbild sehen folgendermaßen aus. Wir haben 92.801 Waffenschaden und dürfen nicht vergessen, dass wir zweimal Rüstung auf unserem Equipment tragen. Deshalb kommen wir hier auf 1,1 Millionen Rüstungspunkte. Wir haben 59% Chance auf kritische Treffer und 180% Schaden durch kritische Treffer. Solltet ihr nicht alle Teile haben, um das Sturmgewehrbild hier 1:1 nachzubauen, kann das Ganze natürlich auch so aussehen. Hier haben wir jetzt unser improvisiertes Holster durch ein Walker Harris Co. Holster ausgetauscht. Und falls ihr auch keine Dienstleister-Handschuhe haben solltet, nehmt ihr auch einfach einen Walker Harris Handschuh. Falls ihr die Handschuhe habt und die Knieschoner fehlen, dann tauscht einfach die Knie aus und nehmt hier Walker Harris Knie. Alternativ, dann habt ihr den Petrov Defense Handschuh wenigstens schon mal für die 8% Rüstungsschaden. Man kann aber auch, wenn man diese Walker Harris Co. Items nicht hat, um die fehlenden Slots irgendwie zu füllen, das Ganze so gestalten. Bei dieser Variante tragen wir 3 Teile Providence Defense, haben ein Teil von Fenris, ein Teil von Grupo und haben die Overlord Knieschoner Gebet des Fuchses. Solltet ihr diese Knieschoner immer noch nicht haben, kann man auch alternativ ein Walker Harris Co. Teil mit einbauen, um die 5% Waffenschaden zu bekommen. Ich empfehle es allerdings, sich an der ersten Version zu orientieren oder sich diese als Ziel zu setzen, denn das ist meiner Erfahrung nach die stärkste Variante eines Sturmgewehrbilds mit gelben Gegenständen. Aber das ist natürlich euch selbst überlassen. Funktionieren tun sie alle. Ich hoffe, euch hat dieses Video gefallen, denn wenn dem so ist, würde ich mich freuen, wenn ihr mir ein Like dalasst. Wenn ihr weitere Division 2 Videos haben möchtet in Zukunft, dann dürft ihr den Kanal auch gerne abonnieren. Das war's von mir. Ich wünsche euch jetzt noch viel Spaß bei dem Gameplay und sage bis zum nächsten Mal. Aber es gibt weitere Ziele mit hoher Priorität, die Sie ausschalten sollen. Die Codenamen sind Pack, Roadblock und Carver. Bestätigung, dass Pack erledigt ist. Ich setze jetzt.
neutralisiert. Bleibt noch ein Prioritätsziel. Abgeschlossen. 50% abgeschlossen. Sie hätten nichts für Espinosa tun können.